If you keep the body relaxed, the body is in contact with the depths of your soul. Is that clear? Because it's quite important. And so, if you are stiff in any joint, you impede the current, the emotional, physical current, what the music itself dictates to you. If you have a stiff joint, you don't let it go through into the keyboards. You are the product of many, many ideas, many different people. And not only your teachers, but artists you've heard. Sure. It's a combination of all your musical experience which creates your voice. And that's what's most important is that you have a stamp of your own. Paul Katz, plays the cello like no other cellist, and he teaches that ability to develop your own way of playing, your own style of playing. Well, and that's what you taught me. I mean, yes. That's what you... I'm not terribly happy in hearing anyone who can imitate me and make the sound. That's not the point of playing, is it? Absolutely. Es hat sich nie ich muss ehrlich gestehen, darum ist mir schwer jetzt noch zu gehen, wie ich gefallen bin. Die Schmerzen kann man gar nicht beschreiben. Ich muss es noch überwinden. Ich hoffe, ich werde es überwinden. Ich weiß, ich werde es überwinden. Ich bin vielleicht sogar schon fast am Ende dieser Schmerzen. Aber die waren fürchterlich. Was das Großartige war, es hat mich nie entmutigt, nicht zu kämpfen, um zurückzuwerden, der ich war. Wofür? Was sagen Sie sich dann? Mein ganzes Leben lang hatte ich Durst zu musizieren, die Musik zu erobern in dem Sinne, dass ich mich vertiefen konnte, dass ich verstehen konnte, tiefer und tiefer in die Musik reinzudringen. Ich habe eine Biografie, die in Englisch geschrieben worden ist, die hieß There's Always More to be Found. Ich war immer furchtbar kritisch, besonders mit meinen Freunden im Trio. Dass das Trio so ein großer Erfolg wurde, hatte ich gar nicht erwartet. Ich hatte eigentlich im Prinzip nichts erwartet, als dass ich war ein junger Solist